Freunde der ruhigen und entspannten Klemmbaustein-Unterhaltung, hier ist der Tom und ich begrüße euch zu einem neuen Brick Anatomy Video. Ich wünsche euch alles Gute im neuen Jahr. Ich hoffe, ihr habt ein gesundes und schönes Jahr 2023 mit vielen Abenteuern. Mein erstes Klemmbaustein-Abenteuer des Jahres ist ein sehr spezielles und noch relativ unbekanntes Modulargebäude namens Fantasy Plaza der Marke K-Box. Gekauft habe ich es über Amazon Deutschland bei Messini für um die 119 € und kam direkt aus Deutschland. Das ist auch der aktuelle Preis bei China-Händler. Ausgeliefert wird das Set in einem sehr sterilen schwarzen Box, sieht aber nach meiner Meinung besser aus als der klassische braune Karton, wie man ihn von China-Händler bekommt. Messini hat hier das Set umverpackt, somit man glauben soll, dass Messini der Hersteller davon ist. Der Hersteller ist in dem Fall aber K-Box. Wer aber hier der Designer des Sets ist, oder ob K-Box der Designer ist, oder ob sie einen Bauplan gemobst haben, kann ich leider nicht sagen, ich habe es nicht herausgefunden. Packen wir es mal aus. Und ruckzuck liegen viele Plastikbeutel, eine Bauanleitung und zwei Baseplates auf dem Tisch. Es sieht aus wie jedes andere China-Set nach meiner Meinung. Gut, da kann man jetzt auch nicht so viel anderes machen. Auf jeden Fall sehen wir sehr viel Plastik auf einen Haufen. Hoffe, dass hier irgendwann Papier zum Einsatz kommt, weil mit den Klemmbausteinen alleine haben wir ja schon genug Plastik. Ein Blick in die Bauanleitung, bevor der Bau startet, darf nicht fehlen. Uns kommt direkt ein wunderschöner Stickerbogen entgegen. Dieser werde ich wie gewohnt nicht verkleben. Ich bin einfach kein Freund davon. Ja, und die Bauanleitung gefällt mir auf den ersten Blick sehr gut. Sie ist schön illustriert und in sehr guter Qualität. Vor allem gefällt mir gut, dass die Fotos sehr groß und übersichtlich sind. Oft gibt es ja Bauanleitungen, wo sehr viel auf einer Seite passiert. Das scheint mir hier nicht der Fall zu sein. Das ist auch wohl der Grund, wieso die Bauanleitung doch relativ groß ist. Ein Blick auch auf die Rückseite der Bauanleitung. Leider fehlt eine Teileliste hier, sehr schade. Aber die Bauanleitung macht auf den ersten Blick einen sehr guten Eindruck und ich glaube, das hier ist auch ein guter Startschuss für den Bau. Ach ja, da war noch was. Eine Packung unschöner Lego Minifiguren-Klone ist auch dabei. Daran habe ich noch weniger Interesse als an den Sticker. Die werde ich mit Sicherheit nicht aufbauen. Unser Modular wird auf zwei hellgrauen Baseplates stehen, auf einer 32×32 und auf einer 16×32, also eine relativ klassische Konfiguration für ein Modular, was in die Breite geht. Der erste Bauabschnitt ist jetzt auch fertig und er war sehr flott fertig. Wie man das von den Modulars so kennt, war der erste Schritt eine große Fliesenparty. Es fängt schon sehr bunt an, mit verschiedenen Braun- und Blautönen. Das gefällt mir ganz gut. Anfangs etwas sehr bunt, aber nach einiger Zeit gefällt mir das ganz gut. Dazu gesellen sich noch sehr viele Dark Bluish Grey Fliesen und einige hellgraue, also die Alltime-Klassiker der modularen Welt. Klemmkraft ist sehr gut hier. Hier werden laut Communities G-Star-Steine benutzt. Darauf hätte ich jetzt auch getippt, weil die Klemmkraft doch sehr gut ist. All in allem ein sehr monotoner erster Bauabschnitt, aber ich bin mir sicher, es wird noch spannender, also weiter geht's. Das Modular fängt an in die Höhe zu wachsen. Bauabschnitt Nummer 2 ist jetzt auch fertig. Dieser konzentriert sich auf die linke Seite und auf die Mitte. Es hat bisher sehr viel Spaß gemacht, viel Abwechslung und einige schöne Details. Die Klemmkraft ist auch weiterhin sehr gut. Man muss wirklich daran ziehen, wenn man die Steine auseinandernehmen möchte. Also alles, was man so von G-Star kennt. Auf der rechten Seite haben wir jetzt einen sehr grellen Bookstore, der gebaut ist mit orangen Bricks. Eine sehr ungewöhnliche Farbe für einen Bookstore nach meiner Meinung. Hier hätte ich mir doch lieber so einen etwas dunkleren braunen Ton gewünscht, was auch so ein bisschen mehr einlädt für einen Buchladen. Aber so sieht es doch sehr, sehr ungewöhnlich aus und doch auch sehr verrückt. Drin gibt es auch schöne brickgebaute Bücherregale, wie auch ein Kassenteil. Ein Highlight für mich ist das drehbare Regal in der Mitte, das gefällt mir ganz gut. Hier gibt es auch eine Treppe, auch wieder in Orange, aber hier sind die Stufen in zwei Brauntönen, einmal heller und einmal dunkler, das gefällt mir ganz gut, aber auch hier ist die Treppe doch etwas zu hell getroffen. Hier hätte ich mir doch auch lieber einen dunkleren Braunton gewünscht. Was ich schade finde, ist hier das Geländer, was etwas lieblos gebaut ist, weil die Stange, die darauf befestigt ist, die wird oben gar nicht befestigt, nur unten. Das finde ich etwas schade und ich bin gespannt, ob das jetzt befestigt wird in einem dritten Bauabschnitt oder auch später. Hinten gibt es noch eine weitere Tür mit einem weiteren Bücherregal, was sehr versteckt ist
Und auch eine geheime Tür, die nur von hinten aufgeht. Wieso man das hier so einbaut, bisschen mysteriös, aber keine Ahnung wieso. Möglicherweise gibt es hier die brisanten Bücher oder möglicherweise laufen hier die Leute weg, wenn sie doch sehr, sehr komische Bücher kaufen. Wer weiß das. Ein Problem gibt es aber in diesem Bauabschnitt. Ihr seht diese pinken, grauen oder schwarzen Hinges hier oder wie auch immer die heißen, diese Bricks. Die wurden hier in der falschen Ausführung mitgeliefert. Die Löcher sollten laut Anleitung unten sein. Die hier mitgeliefert werden, sind oben. Also war das Bauen etwas komplizierter und so hat man es seitenverkehrt bauen müssen, dass es funktioniert. Gut, es funktioniert, aber man muss darauf wirklich aufpassen. Für mich ist es ein schöner Buchladen mit einigen Details, nur die Farbe ist etwas zu extrem. Angenehmer geht es weiter in der Mitte, wo wir eine Art Wohlfühloase eingebaut haben. Hier sind auch die Farben sehr stimmig. Der Bambus oder der Orchideebaum hier gefällt mir sehr gut mit den rosa Blüten hier. Auf der rechten Seite gibt es noch eine Art Kunstwand oder mit einem Kunstwerk, was im Vergleich zu den anderen Sachen doch etwas monoton ausschaut mit seinem grauen Look. Hier hätte ich mir doch etwas mehr Farbe gewünscht, aber gut. Es passt aber ganz gut in diese, was soll ich hier sagen, Lobby oder Wohlfühloase. Also Bauabschnitt Nummer 2 ist fertig. Der gefällt mir ganz gut, nur die Farben sind hier etwas extrem, aber ich glaube, das ist hier das Motto dieses Sets. Also weiter geht's. Und so schnell sind wir schon bei Bauabschnitt Nummer 3. Hier wurde der mittlere Teil und die linke Seite verbaut. In der Mitte wurde der Eingang komplettiert in einem so einem schrägen Design. Optisch finde ich das sehr ansprechend. Auch der Farbmix aus dunkelbraunen und weißen Bricks harmoniert hier sehr gut. Das Dream Plaza Schild hier ist bedruckt, sehr schön. Rechts haben wir eine einfache Bank, die einlädt zum Sitzen. Auf der linken Seite haben wir einen Bankautomaten. Da sollte ein Sticker drauf sein, aber gut, den muss man ja auch nicht dran machen. Dann schauen wir uns auch die linke Seite an, die komplett umbaut wurde. Die hat 2 Fenster mit Ablagen und einer Tür. Im Innenraum befindet sich ein Supermarkt oder ein Kiosk mit Kühlschränken und einer Kasse. Sehr einfach gebaut, aber ich finde es sehr schön. Einziger Kritikpunkt hier sind die Tür. Diese sitzt sehr locker und bei der kleinsten Bewegung fängt sie an zu pendeln. Das gilt aber für alle Türen dieses Sets. Aber so ist es ein sehr süßer kleiner Markt. In der Wohlfühloase ist auch eine Treppe dazu gekommen, in weiß und hellblau. Die schaut auch sehr gut aus. Im hinteren Bereich auf der linken Seite ist auch eine kleine Küche versteckt. Die hat 2 rote Regale und Schränke. Die ist sehr einfach gebaut mit einigen Kleinteilen. Bin aber noch sehr unsicher, wie die mit den anderen Räumen zusammenhängt, weil eine Küche alleine in der Oase ist auch etwas komisch. Ich hoffe aber, dass wir da mehr dazu sehen in den nächsten Bauabschnitten. Hier auch ein kurzer Blick von oben. Man merkt, dass hier sehr viele kleine Räume verbaut sind, anstatt 2 großen oder so, wie man das ja in anderen Modellas so kennt. Aber mal ein anderes Design, wie man es gewohnt ist. Ganz schön finde ich zudem die Fensterfassade, die man hier an die Küche und Kiosk anbaut. Man formt hier wirklich eine sehr schöne moderne Fassade aus diesen normalen und umgekehrten Slopes. Die Klemmkraft ist weiterhin sehr gut, einzig die Türen sind nicht von der besten Qualität. Nichtsdestotrotz ist es bisher ein sehr schönes Set zum Bauen, das sehr viel Spaß macht. Also weiter geht's. Freunde von Mauern kommen in Bauabschnitt Nummer 4 auf ihre Kosten. Hier liegt der Fokus auf den rechten Teil des Gebäudes, das von der Farbe Pink dominiert wird. Ja, eine schräge, verrückte Farbe für ein Modular-Gebäude. Vielleicht wollten die Designer endlich das einzig wahre Modular für Lego Friends Figuren schaffen. Wer weiß. Viele Teile aus diesem Bauabschnitt gehen in die Verkleidung der Front, die aus vielen rosa Fenstern besteht. Oberhalb der Fenster werden wieder rosa Hinges verbaut, die auch hier in der falschen Ausführung dabei liegen. Es ist baubar, man muss ja nur verkehrt bauen. Also Achtung. Dann gibt es eine braune Frontsäule, auf der eine weiße Eule thront. Bringt nach meiner Meinung einen schönen Kontrast in die grelle pinke Fensterwand. Nicht zu vergessen ist die brickgebaute Fassadendekoration in so Barbie-Blau, finde ich auch sehr schön und passt hier gut in die Fensterfront. Dann wurde das Gebäudeteil komplett eingekleidet mit grauen und violetten Bricks, das passt auch gut hier und ist weniger aggressiv von den Farben als jetzt das Pinke. Dann drehen wir es und wir sehen eine Tür und einen kleinen Balkon mit Blumen, also sehr simpel und nichts Aufregendes. Besonders schön finde ich hier die seitliche Ansicht, die aus Bricks, diversen Fensterelementen und einer Tür besteht. Hier wird auch ein kleines Terrassenelement angedockt, das besteht aus orangen Fliesen
Und man sieht auch hier 2 Stühle und einen Schirm. Das gefällt mir auch vom Design und passt gut hier in diese ganze Optik. Zudem führt eine Treppe in Weiß und Braun auf die Dachterrasse, wo wir einen Golf- oder Minigolfplatz haben. Das weiß ich jetzt nicht genau. Es ist aber ein sehr witziges Element nach meiner Meinung. Hier habe ich grelle grüne Fliesen verlegt, um diesen Golfplatz-Look zu schaffen. Auch im Innenraum ist einiges dazugekommen. So sehen wir, ist nun eine zweite Etage eingezogen worden. Die besteht hier aus einem Holzboden-Look und einer brickgebauten blauen Couch. Dazu gibt es ein kleines Bücherregal, einen Couchtisch, eine Blumenvase und diverse Extras. In diesem Teil wurde ein dunkelbrauner Ton verbaut, den ich beispielsweise sehr gerne im gesamten Bookstore gesehen hätte. Auch dabei gekommen ist ein sehr sympathisch und authentisch aussehender Kronleuchter, der ganz gut in die gesamte Optik des Buchladens passt. Nach meiner Meinung ein schöner Bauabschnitt mit viel Abwechslung. Man baut mal den Innenraum aus, dann wieder mal was draußen. Man hat konstant was Neues zu bauen. Außer die Fensterfassade war ein bisschen zeitaufwendiger, da die Hinges nicht richtig sind und das Befestigen der Fenstermodule etwas kniffliger war. Hier empfehle ich, die Fenster als komplettes Modul zu befestigen, anstatt Reihe für Reihe. So kann man das Ganze einfacher befestigen. Aber jetzt weiter zum Bauabschnitt Nummer 5. Hallo Bauabschnitt Nummer 5. Mit dem 5. wächst der linke Teil unseres Gebäudes. Man merkt hier erstmals, dass das K-Box Fantasy Plaza kein klassisches Modulargebäude ist, sondern eins mit einem offenen, runderen Design, aber natürlich auch mit abnehmbaren Elementen. In diesem Bauabschnitt kam ein Restaurant dazu, was aus Türkisen und Transclear-Elementen besteht. Man sieht, dass die Ecken abgerundet sind, dadurch bekommt man einen schöneren, durchgängigen Look hier. Im Außenbereich gibt es zudem eine kleine Terrasse mit 2 Stühlen, einem Tisch mit Gläsern und kleinen Pflanzen. Im hinteren Bereich ist auch eine kleine Pflanze dazugekommen. Weiter wurde die Fassade mit blau Transclear Plates erweitert. Eine sehr auffallende Farbe, die ich jetzt nicht gewählt hätte, wäre ich jetzt der Designer für die Fassade, aber es passt zu dem Look dieses sehr außergewöhnlichen Modulargebäudes. Schauen wir auch rein, so sehen wir eine weitere Treppe aus Barbie-blauen Plates und grünen Transclear Brick Rounds. Die Qualität der letzteren ist nicht so super, die fallen gerne schnell ab, das finde ich jetzt nicht so gut. Der Boden im Innenraum besteht hier aus dem gleichen Barbie-blauen Farbe, wie auch die Treppe. Es ist sehr speziell und man muss es mögen. Die zusammen mit den orangen Plates des Außenbereichs ist eine sehr wilde, augenflächende Kombination. Lego ist ja bekannt für ein Übergefühl für Farbe, aber so krass zusammenwürfeln für die Farbe glaube ich nicht. Da wäre es definitiv etwas schlichter. Auch sehen wir 2 Sitzplätze mit einem Tisch, das sehr an einen amerikanischen Diner erinnert. Der Tisch ist hier leider eine wackelige Angelegenheit und fällt sehr gerne schnell um. Schade. Zudem gibt es einen kleinen Schrank mit Teller und Gläser und 2 Lampen. Das ist also der erste Stock auf der linken Seite. Sehr anders als die rechte Seite. Ich finde es sehr interessant und erfrischend anders vom Design. Die Farbwahl ist sehr wild, aber irgendwie hat das Ganze etwas Spezielles. Die Klemmkraft passt noch immer, es gibt aber kleine Abweichungen, das sind aber keine dramatischen. Die Transclear-Elemente, die man hier verbaut hat, sind etwas trüb und somit nicht perfekt. Aber jetzt weiter mit Bauabschnitt Nummer 6. Das rundere, freistehende Design wird in der zweiten Etage im Bauabschnitt Nummer 6 weitergeführt. Die Bauart ist auch fast ähnlich und besteht wieder aus türkisen, länglichen Bricks als auch vielen Transclear-Elementen. Diese sind wieder etwas trüb und brillieren nicht von der besten Qualität. Wenn wir schon von Qualität reden, der erste wie auch der zweite Stock bestehen jeweils aus geschichteten Plates. Beim zweiten Stock ist jedoch die Konstruktion etwas wackelig ausgefallen und sie ist etwas schwieriger zu befestigen. Ich habe mich entschieden, eine extra Plate anzubringen, die das Ganze etwas ausgleicht und stabiler macht. Zudem wurde eine weitere Treppe verbaut, dieses Mal in Weiß und Braun, die zur Dachterrasse führt. Im Außenbereich sehen wir auch zudem weitere kleine Pflanzen. Der Innenraum ist eher schlicht eingerichtet, mit 4 Stühlen, einem Tisch und einem braunen Schrank, der etwas vintage ausschaut, auch mit einer Kaffeemaschine drauf. Hier habe ich aber die Pflanze auf die andere Seite des Tisches platziert, da es sonst bautechnisch nicht möglich war. Der babyblaue Fußboden wird auch hier fortgeführt. Schauen wir uns auch die Dachterrasse an, die mir sehr gut gefällt. Wir sehen eine Vielzahl von Pflanzen, die sehr gut mit der weißen Optik hier harmonieren. Zudem gibt es 2 Sitzmöglichkeiten mit einem Tisch und einem Schirm,
was alles auf braunen Plates befestigt wurde. Auch hier ist der Ton etwas grell nach meiner Meinung. Und ein kleines Vögelchen gibt es auch hier. Es war etwas repetitiv zum vorherigen Bauabschnitt, es hat mir aber viel Spaß gemacht. Was mir nicht so gefallen hat, ist die Konstruktion des Bodens, das habe ich ja euch schon genauer erzählt. Schön, weiter geht's in Nummer 7, dem letzten Bauabschnitt. Und im finalen 7. Bauabschnitt sind auch kleine Details, also auch Dekorationen dazugekommen. So habe ich einen schönen brickgebauten Baum, oder es ist doch eine Palme gebaut, mit einem Vogel drauf, eher simpel, aber passt schön zu diesem exotischen Modular. Weiter gibt es einen Tisch, weitere Blumen mit rosa Blüten, die das ganze Set fülliger machen, und 2 kleine Vögelchen. Mittig finden wir nun einen schönen gebauten Brunnen, was der Mittelpunkt des Sets gut abrundet. Auch gibt es eine schwarze Laterne, eine süße Katze, als auch ein loses Bücherregal. Lose, weil es nicht an eine Noppe befestigt ist und gerne überall hinfällt. Das hätte man sicherlich auch anders lösen können. Bunt, quietschig, verrückt, anders, aber dennoch spannend und interessant. So kann man das K-Box Fantasy Plaza Modular-Gebäude beschreiben. Es ist ein Modular-Gebäude, das heraussticht von vielen anderen Modular-Gebäuden, egal ob Lego oder alternative Hersteller. Besonders interessant finde ich das rundliche Design der 2 Etagen auf der linken Seite, die dem ganzen Gebäude einen besonderen Touch geben. Ich sehe es besonders gut in der Lego Friends Welt stehen, wo auch alles schön quietschig bunt ist. Ein Tipp, bevor ihr das neue Lego Friends Gebäude kauft, schaut euch das Fantasy Plaza an. Ich kann das Set jedem empfehlen, wer mal was anderes im Bereich Gebäude bauen möchte. Klemmkraft war zum großen Teil sehr gut, es gab kleine Abweichungen, aber das kommt gerne mal vor. Auch die Bauleitung konnte mit einem großen und übersichtlichen Aufbau bei mir punkten. Es hatte relativ kleine Bauschritte, wodurch man es sehr angenehm und entspannt bauen konnte. Und die Illustrationen waren so groß, dass man auch jedes Detail sehen konnte. Der Preis von 119 € für 3140 Teile geht super in Ordnung für das Gebotene. Man bekommt viel Abwechslung und langen Bauspaß geboten. Kritik bekommt das Set an den stellenweise sehr wilden und ungewöhnlichen Farbauswahl. Auch einige kleine Bauten sind etwas wild gebaut und halten nicht so super. Zudem an der schwankenden Klemmkraft von einigen Parts. Nichtsdestotrotz konnte das K-Box Fantasy Plaza im Großen und Ganzen überzeugen. Es wurde vor allem gekauft als Beschäftigungsprojekt für die Weihnachtsferien. Das hat es komplett erfüllt. Ich hatte langen Bauspaß über die Feiertage. Und was denkt ihr über das K-Box Fantasy Plaza? Lasst mich in den Kommentaren wissen, was ihr von diesem Modular denkt. Zu verrückt oder genau richtig? Wäre interessant, eure Meinungen zu hören. Vielen Dank fürs Zuschauen, danke für eure Likes und Abos und dann bis zum nächsten Mal. Tschüss!